wenn man ungefähr eine Woche ist in einer Druckerei, dann, ich muss sagen, ich habe ganz viele Freunde hier gekriegt und einer ist Frank. Hallo, Frank, Martin. ich muss auch am Kamera sagen, dass ich danke dir für deine Hilfe mit Kuchen, weil ich habe gelernt, dass es Süßstücke und Kuchen, ja, für die Mitarbeiter. Ja. So, danke sehr. Ja, gerne. Die muss man natürlich auch verteilen und an die Frau, an den Mann bringen. Ja, ja. Ich kann dir sagen, ich habe gedacht, dass ich wollte es gern tun, weil ich glaube, dass ist unbedingt wichtig, dass man auch eine Erkenntnis alle die Leute, wer ist er? Warum fragen er alle diesen Fragen? Ja? So, ich glaube, das war mein Weg, Danke zu sagen. Ja, die haben sich auch gefreut, die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Du arbeitest hier mit Kohlhammer als Innendienst. Innendienst, VKE, Key Account. Ja. Ganz viele Namen dafür, gell? Ja. Für die. Und ich habe dir, ich glaube, es war Dienstag oder Mittwoch, da war du ein bisschen stressig, ja? Ist es oft so oder immer? Ich weiß, dass man haben ganz viel Arbeit, aber wir haben in die ganze Woche über Flaschenhalse gesprochen, ne? So, ich war einfach neugierig. Ist es ein schwerer Job, alles zu kriegen von Zeit zu Zeit? Es ist immer wieder mal so, dass du innerhalb kürzester Zeit weißt, wie viele E-Mails bekommst. Dann hast du deine Reklamation. Du sollst dann den Auftrag ganz schnell rausschreiben, Und weil die Produktion darauf wartet. Und du bist auch verantwortlich für die anderen, ja? Ein bisschen. Ein bisschen, Ja. Aber ich weiß, dass ihr arbeitet als ein Team. Ja. Aber ich glaube, dass wenn die verschiedenen Funktionen, dann kriegt man oft der zum dir oder geht zum dir und sagt, was soll ich tun, Frank? Genau, aber ich habe auch nicht immer die Antwort parat. Nein, das ist immer schwer. Ja. Aber man versucht es. Ja. Und wenn man zusammenarbeitet, dann findet man meistens einen Weg, wenn man will. Und wenn man in Innendienst, ich glaube, sind Sie 5 Leute da oder 6 Leute? Hier in Obertürkheim 6 Leute. 2 Dreierteams. Ja. Und in Rastatt 2. Okay. Und die Zusammenarbeit in diesem Team, ist das gut und funktioniert in einem guten Weg zusammen mit den anderen Leuten? Ich glaube, dass man muss näher mit eigenen anderen arbeiten, ja? Ja, das funktioniert gut, denke ich. Jeder hat aber seine eigenen Kunden, die er in der Regel immer betreut. Die Ausnahme ist, wenn jemand in Urlaub geht, dann müssen die anderen beiden das zum halbe auffangen und mitbearbeiten. Wenn ich sehe die Produkte, die Sie hier produzieren, es ist ganz viele Kataloge mit vielen Seiten und große Auflage auch. Und das muss auch eine Herausforderung, weil wenn man einen Produktionsplan haben dann glaube ich, dass immer will man gerne seine eigenen Produkte am ersten produzieren, ja? Oder wie funktioniert das? Ja, du hast natürlich manchmal Produkte, die sind terminlich nicht so eng. Und manchmal hast du ganz eng getaktete Produkte, da bekommst du heute die Daten und du musst morgen liefern. Ja, dann ist das stressvoll. Dann musst du gucken, dass das eins nach dem anderen durchläuft. Und hast die Kunden mehr und mehr, hoher Demand für die Produktion weniger Zeit zu haben, oder? Ja, du hast manche Periodikas, die sind so getaktet. Die müssen Post gehen, selbstverständlich. Ja, da kommen heute die Daten, das muss morgen auf Post gehen. Damit die Broschüre oder Zeitschrift, was es ist, immer aktuell ist. Und bei den Kunden aktuell ankommt. Also ein Beispiel, eine wöchentliche Zeitschrift, die kommt bis 14 Uhr, dienstags die Daten, muss am Mittwoch, also das ist weniger als 24 verarbeitet Stunden, und adressiert werden. Dann geht es am Donnerstag zur Post. Am Mittwoch zur Post. Und Donnerstag hat der Kunde das vorliegen. Okay, das ist selbstverständlich so, dass wenn man eine wöchentliche Magazin kriegt, dann muss es so sein. Aber ich glaube, dass so viele Leute vielleicht nicht denken über wie viele Prozesse es geht und wie viele Leute involviert ist, ja? Das stimmt. Das sind viele Prozesse dazwischen, und da muss eben ein Rädchen ins andere greifen. In der Regel tut es das, wenn
diese ungeplanten Dinge nicht dazwischenkommen, wie Krankheit oder Ausfall der Maschine. Ja. Das passiert selbstverständlich. Wie lange hast du in der grafischen Branche gearbeitet? Ich habe 1979 meine Ausbildung als Schriftsetzer in Bleisatz begonnen. Okay. Und ich glaube, es sind dann bis heute, dann ist so viele neue Dinge, ja? Digitaldruck und Offset und alles ist neu im Vergleich mit 79. Ich habe 3 Berufe gelernt, die gibt es heute so nicht mehr. Ja, so ist es, ja. Und hier haben wir schon heute eine Familienfeiern. Und deine Familie kommt auch. Wie oft kommst du und diesem Unternehmen sehen und sehen deine Arbeit? Wie oft kommst du? Ja, ich bin jetzt im 6. Jahr hier. Ja, und das ist das erste Mal, oder? Das ist das erste Mal, ja. Okay, so du musst eine große Tour zum deine Töchter und deine Frau geben, dann die Prinzessin und Königin kann alles sehen. Ja, richtig. Ja, das ist so das. Aber danke sehr, Frank. Gerne.